Herr Jesus, erschließ uns die Schrift, lass unser Herz entbrennen, wenn du zu uns redest. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit offenbarte sich Jesus den Jüngern noch einmal. Es war am See von Tiberias und er offenbarte sich in folgender Weise. Simon Petrus, Thomas genannt Didymus Zwilling, Nathanael aus Kana in Galiläa, die Söhne des Zebedäus und zwei andere von seinen Jüngern waren zusammen. Simon Petrus sagte zu ihnen: Ich gehe fischen. Sie sagten zu ihm: Wir kommen auch mit. Sie gingen hinaus und stiegen in das Boot, aber in dieser Nacht fingen sie nichts. Als es schon Morgen wurde, stand Jesus am Ufer, doch die Jünger wussten nicht, dass es Jesus war. Jesus sagte zu ihnen: Meine Kinder, habt ihr nicht etwas zu essen? Sie antworteten ihm: Nein. Er aber sagte zu ihnen: Werft das Netz auf der rechten Seite des Bootes aus, und ihr werdet etwas fangen. Sie warfen das Netz aus und konnten es nicht wieder einholen. So voller Fische war es. Da sagte der Jünger, den Jesus liebte, zu Petrus: Es ist der Herr. Als Simon Petrus hörte, dass es der Herr sei, gürtete er sich das Obergewand um, weil er nackt war, und sprang in den See. Dann kamen die anderen Jünger mit ihm mit dem Boot. Sie waren nämlich nicht weit vom Land entfernt, nur etwa 200 Ellen, und zogen das Netz mit den Fischen hinter sich her. Als sie an Land gingen, sahen sie am Boden ein Kohlenfeuer und darauf Fisch und Brot. Jesus sagte zu ihnen: Bringt von den Fischen, die ihr gerade gefangen habt. Da ging Simon Petrus und zog das Netz an Land. Es war mit 153 großen Fischen gefüllt, und obwohl es so viele waren, zerriss das Netz nicht. Jesus sagte zu ihnen: Kommt her und esst. Keiner von den Jüngern wagte ihn zu fragen: Wer bist du? Denn sie wussten, dass es der Herr war. Jesus trat heran, nahm das Brot und gab es ihnen, ebenso den Fisch. Dies war schon das 3. Mal, dass Jesus sich den Jüngern offenbarte, seit er von den Toten auferstanden war. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, Petrus musste lernen mit seinen ganzen Apostelbrüdern, dass er auf die übernatürliche Gnade des auferstandenen Herrn vertrauen muss und das die Basis für sein ganzes Denken, Reden und Tun ist. Seine ganze Existenz ist auf dieses Geheimnis gegründet. Und von daher soll er alles betrachten. Und das ist gar nicht so leicht. Jesus geht in ein
entgegen. Er holt ihn immer wieder ab und führt ihn in dieses Geheimnis, damit es in ihm immer mehr wächst und sich entwickelt. Vollendet wird es dann zu Pfingsten, wenn die Apostel in ganzer Fülle den Heiligen Geist empfangen. Jetzt aber die ersten Schritte. Es ist das 3. Mal, dass sich Jesus ihnen geoffenbart hat am See von Tiberias. Dort, wo eigentlich alles begonnen hat, als er sie berufen hatte zu Menschenfischern. Und auch dort war es eine erfolglose Nacht, in der sie nichts gefangen hatten. Es ist frustrierend. Sie, die Profifischer, die von ihrem Vater gelernt haben, wo die Fische sind, wo man sie fangt, steht mit nichts da. Jetzt sind wir als Apostel gescheitert. Diese Sache hat sich mehr oder weniger in Luft aufgelöst, weil wie das jetzt mit dem Auferstandenen weitergeht. Und jetzt gehen wir zu unserem alten Beruf zurück. Dort ist wieder nichts. Also, wenn Sie es nicht sowieso vorgehabt hätten, wir würden sagen, es ist ein Tag, was dir am besten gleich in der Früh niederlegst, weil es kann nur schlimmer werden. Und so geht ihnen der Herr entgegen. Er macht ihnen keinen Vorwurf. Er hilft ihnen nicht vor. Was macht ihr da auf dem See? Ihr sollt im Abendmahlsaal beten und macht da diesen Blödsinn. Weil er genau weiß, wie es um ihre Herzen steht. Wie entmutigt sie sind und kraftlos, resignativ. Sie wissen nicht, wie es weitergehen soll. Und deshalb bauen sie ihr Leben auf das auf, was halt naturgemäß ist oder innerweltlich, diesseitig. Wir würden sagen, realistisch. Aber auch das Realistische kommt ohne Gott nicht aus. Und er fragt sie so, das klingt so harmlos eigentlich, meine Kinder, habt ihr nicht etwas zu essen? So als ob er nicht ganz genau wüsste, dass er hier mitten in die Wunde hineintrifft, ins Schwarze. Aber mit einer Zärtlichkeit und Liebe, in der sie sich nicht verletzt und entmutigt fühlen. Und er weiß, was sie fühlen. Und er gibt ihnen den Rat, werft das Netz auf der rechten Seite des Bootes aus. Habt ihr schon mal versucht, einen Fachmann, wenn er gerade angefressen ist, das funktioniert nicht so, wie er sich es vorstellt, einen Rat zu geben als Nicht-Fachmann. Das gelingt nur in äußerst seltenen Fällen. Meistens eskaliert die Situation. Aber sie waren doch demütig genug, sich etwas von Jesus sagen zu lassen. Jetzt am Vormittag, was noch viel weniger ins Netz geht, was längst schon sich hinunter verkreut hat, die Fische in die tieferen Bereiche, wo das Netz nicht hingelangt, da sind sie jetzt Fischen. Ja, sie tun es. Und sie konnten die Netze nicht wieder einholen, so voller Fische war es. Sie merken, es ist übernatürlich. Jesus nimmt sie bei der Hand und im Psalm steht einmal, führe mich auf den Felsen, der mir zu hoch ist. Er stellt sie auf das Stockerl, auf das sie von selbst nicht kommen. So wie ein Kind, das man hinaufheben muss. Und sie lassen es mit sich geschehen. Und sie erleben das, was eigentlich der Herr von ihnen erwartet, Menschenfischer zu sein. Das macht er für sie.
Sie empfangen es. Und nicht aus eigener Kraft müssen sie es schaffen. Alles hat Jesus längst vorbereitet. Und so betrachten sie dann die Welt und alle Ereignisse, auch die Verfolgungen später von den Juden, dass sie merken, alles, was wir tun müssen, empfangen wir aus der Hand Gottes. Und das ist entscheidend für uns Christen, vor allem für die Bischöfe und Priester, dass sie auch unseren Heiligen Vater, dass sie jeden Tag neu lernen, aus dieser Begegnung mit dem auferstandenen Herrn zu leben. Dass ihre Existenz erneuert wird. Weil der alte Mensch, der sitzt ja immer noch in uns drinnen, wie eine Kröte, die man nicht wegbekommt, wo man jeden Tag neu eben das andere Programm Jesu in sich aufnehmen muss. Weil die Erbsünde uns doch noch gegeben ist, die Folgen der Erbsünde, damit wir eben lernen zu kämpfen. Dass wir es auch selbst wirklich wollen und nicht wir Marionetten einfach so das machen. Und so sollen auch wir in unserem Denken, Reden und Tun aus der Kraft der Auferstehung leben. Immer wieder neu müssen wir draufkommen, immer wieder neu stolpern wir, fallen wir hin, erleben wir Rückschritte. Aber dieses Geheimnis, wenn es einmal in uns begonnen hat, so wird es nicht aufhören, sich zu entwickeln. Vertrauen wir daran. Es ist die große Gefahr für uns Geistliche, dass uns der Glaube daran abhanden kommt. Viele werden geweiht, die vielleicht fromm waren oder auch nicht, oder als Jugendliche vielleicht Kirchenfunktionäre oder irgendwie das Glas gefunden haben. Aber tief innen ist es ihnen fremd, dieses Geheimnis. Wirklich in ihrer Existenz neu begründet zu werden durch den auferstandenen Herrn. Sie leben noch im alten Fleisch sozusagen, sind in irgendeiner Weise kirchlich oder fromm übertüncht. Aber dieses Geheimnis lebt nicht in ihnen. Das ist das Schlimme. Dann ist das alles nur ein Zuckerguss. Dann ist der auferstandene Herr, so ähnlich wie der Petersilie auf der Suppe oder die Beilage, aber die eigentliche Suppe, es ist halt die Welt, und zur Welt gehört natürlich auch das Religiöse dazu, das ist keine Frage. Aber es sollte umgekehrt sein. Das Primäre ist der Herr und die Welt gehört mit einbezogen. Ganz schlimm ist es, wenn Priester schon einmal es gewusst haben und davon abgefallen sind. Und aus irgendwelchen Gründen dann doch die Welt mit ihren Vorzügen oder den Erfolg oder die Karriere oder sonst irgendetwas diese Liebe verraten. Es ist wirklich schlimm. Es bleibt ein Geheimnis, welcher Geistlicher zu welcher Gruppe gehört, an dem man erkennt, dass dieses Geheimnis in ihm nicht wirklich lebt. Aber an uns liegt es nicht, zu urteilen, sondern zu beten und zu opfern. Es liegt an uns die Frage, wozu sind wir bereit? Sind wir bereit, unser Leben als Sühnegabe
rein dem Opfer zu unterwerfen. Vielleicht für eine Priesterseele, die verloren gehen könnte, die in die Hölle gehen könnte, weil niemand opfert, weil wir ja unser eigenes Leben retten wollen, unsere Pläne. Gott, du hilfst mir dabei, weil ich will ja auch leben. Oder bin ich bereit, all das wegzugeben und zu sagen, nein Herr, ich bin Sühneopfer für die Seele eines Priesters, vielleicht für den ich am abstoßendsten finde, in seiner Arroganz und Oberflächlichkeit, und weil er mich schon so oft verletzt und beleidigt hat, weil er eigentlich den Herrn verhöhnt. Jesus ist für uns am Kreuz gestorben. Und nur weil wir in der Kraft der Auferstehung leben, können wir auch zu so einem Leben in der Lage sein. Bitten wir den auferstandenen Herrn, Herr, gib du mir die Kraft und zeig mir den Weg, den ich gehen soll, der nicht mein, sondern dein Wille